einem neuen Video von mir. Ich bin's Leonie und ich drehe heute eine kleine, weiß nicht, wie ich das am besten sagen soll, so eine kleine Folge, also es ist keine Serie, da wo ganz viele Teile kommen. Es wird einfach nur eine kleine Folge so, ja, und zwar, ja, das ist ja eigentlich Totilas, aber mir wird er in dieser Folge Moonlight heißen und vielleicht nenne ich ihn auch Moonlight, also ich weiß nicht. Und er wird immer noch Snowstorm heißen und ich will eigentlich gar nicht mehr so viel plappern und deswegen los geht's mit dem Video. Und wenn ihr euch fragt, was das ist, da habe ich mir mit einem heißen Ding hin und jetzt habe ich da eine Brandblase. Aber die verwächst wieder, also, ja, viel Spaß beim Zusehen. Komm jetzt. Du hast mir versprochen, dass es hier eine schöne Gegend ist, da wo du bist. Moonlight, es kann sich auch mal hier was ändern. Was ändern? Ich bin extra zu dir gekommen, hier im Dschungel oder was es ist, da wo kein Gras ist, kein Fressen. Und wir gehen hier schon Stunden und jetzt haben wir immer noch nichts. Moonlight. Was, Moonlight? Oh, bei mir war es viel schöner. Und du hast ja auch noch gesagt, dass es bei dir voll schön ist. Das stimmt aber nicht. Ach, Moonlight, schau mal. Es kann sich hier in dieser Gegend, wie gesagt, immer was ändern. Oh, ich hab's dir jetzt schon das 2. Mal gesagt. Bei mir war es schöner als bei dir. Und ich sollte auch noch zu dir kommen. Verstehst du das? Ich musste mich von meiner Mutter trennen. Oh, unmöglich. Ey, Moonlight. Ach, und auf Hygiene kann man auch nicht achten. Moonlight, das ist ganz normal. Ja, bei mir war es anders. Okay, mir wurden trotzdem die Hufe ausgekratzt, aber bei mir war es viel anders da. Oh, Moonlight, jetzt zick doch nicht die ganze Zeit rum. Ich zicke gar nicht, nur dass du es weißt, ich zicke nicht. Aber wenn du mir sagst, dass es in deiner Gegend schöner ist als in meiner, dann verstehe ich die ganze Welt nicht mehr. Hier ist es viel hässlicher. Moonlight, jetzt sei doch nicht so angepisst. Ja, Moonlight, sei doch nicht so angepisst, bla bla bla. Sei nicht so angepisst, bla bla bla. Verstehst du das? Ich möchte einfach nur in eine Gegend wieder zurück. Ja, wir sind jetzt einen Tag schon hier auf Futtersuche. Ja, und ich habe da jeden Tag 2 Heuballen bekommen. Ich kann schon gar nicht mehr reden, weil ich so Hunger habe. Ja, jetzt komm einfach. Du bleibst jetzt erstmal stehen. Du willst, dass ich mitgehe? Dann versprichst du mir, dass wir danach wieder in meinen Stall zurückgehen. Dass ich wieder regelmäßig Fressen bekomme und ja, okay? Okay, Moonlight, los geht's. Ja, komm. Moonlight, warte. Komm, Moonlight. Warte, Snowstorm. Ich kann nicht mehr. Ich habe voll Hunger. Du musst jetzt noch diese paar Stunden überleben. Was? Nein, ich kann nicht mehr. Ich muss jetzt irgendwas fressen. Schau, hier gibt's nur, wir sind hier in der prallen Sonne. Also gibt's hier auch nur vertrocknete Sachen. Verstehst du das? Moonlight. Komm jetzt einfach. Wie soll ich denn am besten sagen? Wir müssen zu Gras, sonst können wir das hiermit nicht überleben. Was? Spinnst du? Ja, okay, mit Gras ist eine gute Idee. Aber wie kann das jemand noch nicht überleben? Ja, genau. Richtig gehört. Was? Okay, los geht's. Moment, warte! Fressen! Moonlight, warte.
Moonlight. Was war das? Ja, das war das, was du dir gedacht hast. Und wieso? Ja, weil wir hier jetzt endlich gefressen haben und deine Gegend ist auch nicht so scheiße, wie ich dachte. Moonlight, sag sowas doch nicht. Da, ja, ja. Und wenn sie nicht gestorben sind, dann leben sie noch heute. Spaß, Leute. So, Leutings. Okay, so. Zweimal Leute. Und ja. Das war es auch wieder mit dieser Folge. Ich hoffe, euch hat sie gefallen. Und ja, ich habe hier Crocs an. Nice. Also, ich hoffe, euch hat diese kleine Folge mit Snowstorm und Moonlight gefallen. Und ich glaube, ich lasse selbst Moonlight, weil ich liebe einfach jetzt neuesten diesen Namen, weil die ist mega hübsch und passt mega gut zu Moonlight. Manchmal kann sie auch Totilas sein, aber ja. Einfach bis zum nächsten Mal. Und danke, dass ihr zugesehen habt. Und Leute, jetzt will ich mal was ausprobieren. Taschenlampe an. Man wird nichts sehen. Ja, sie ist selbst an. Ach du Scheiße, man sieht nichts. Und jetzt kann ich die Taschenlampe ausmachen. Ist schon? Man sieht keinen Unterschied. Okay. Ja, Leute. Das war's mit diesem Video. Ich hoffe, euch hat dieses kleine Video gefallen. Und ja. Bis zum nächsten Mal. Ciao.